Gell, Geri, mir ist langweilig, wenn du Zeitung liest. Mir aber nicht, Murmi. Oh, aber du hast gesagt, wir gehen in die Natur und machen etwas Spannendes. Machen wir dann schon noch. Jetzt werde ich Ja, wirklich machen wir ein bisschen. dann schon noch, machen wir dann schon noch. Weißt, jetzt habe ich einmal Zeit, die Zeitung in Ruhe zu lesen. Sonst muss ich sie immer schreiben und jetzt darf ich mal die Zeitung lesen, dann muss man das schon gönnen. Ja, und was soll ich denn jetzt machen? Auch ein bisschen ausruhen. Ich will nicht ausruhen. Aha. Aha, genau. Ja. So, dann machen wir jetzt. Dann machen wir das. Also. Zack. Und zack. Und zack. Und zack. Schrubbidi, schrubbidi, schrubbidi. Ja, sehr gut. Ja, und jetzt. Jetzt brauche ich für mein Schiffli noch ein Segel. Haha, das gibt ein super Segelschiffli. Ein Segel. Das ist echt ein gutes Segel. Und, oh, das wäre, glaube ich, gut. Ja. So. So. Ho, das ist ein Prachtsegel. Gut, und zack. So. Ha, jetzt muss ich das Segelschiffli gerade dem Geri zeigen. Ja. Schiffli, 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 Schiffli. Schau mal, Geri. Schau mal das Segelschiffli, das ich bastelt habe. Ha, das ist denn schön. Ja, aber aus meiner Zeitung. Ja, nein, ich habe jetzt keine Zeit. Ich gehe jetzt das gerade ausprobieren. Ja, Da in aber die Auszone. die Seite habe ich Ja. noch nicht gelesen. Murmi! Sapperlot, Murmi! Ja, jetzt musst du dann schauen, wie das gut schwimmt. Aber nicht mit meiner Zeitung. Ja. So. So. Und jetzt, Schiff ahoi! Du musst bis ins Meer segeln, hä, du Schiffli. Und platsch. Ho, es fährt! Es fährt, Geri, schau mal! Ja, nein. Nein, jetzt rede ich nicht mehr mit der Murmi. Ja, das Schiffli, das fährt bis ans Meer. Ja, warte, ich komme rauf. Hast mich verrückt gemacht. Oh, Geri! Geri muss doch nicht hässig sein. Mal. Ja, aber für mich ist jetzt das lässig gewesen mit dem Schiffli. Ja, Weißt aber du was, ich schenke dir meinen Stecken. Willst du ihn nicht? Mal, danke. Also, und dafür bin ich jetzt brav und sitze einfach ein bisschen da. Weißt du was, ich könnte ja eigentlich auch ein bisschen Zeitung lesen. Ja. Also, schau, kannst du hier einen eigenen Teil haben. Nimmst du den? Aha. Den habe ich schon gelesen. Oh, was steht da? Wir empfehlen unseren, was? Golpe. Golpe. Was ist denn ein Golpe? Golpe. Romanov. Romanov. Ja, was ist denn das, ein Golpe Romanov, du? Ja. Sehr gut für die Linie. Und sehr gut, was? Im Sommer, wenn es heiß ist. Aha, also wir empfehlen Golpe Romanov. Golpe Romanov. Ja, was ist denn das, Geri? Hä? Schau mal da, was da steht. Wir empfehlen Golpe Romanov. Gup Romanov heisst das. Gup Romanov? Ja, Murmi. Ja, was ist denn das? Ist das ein Auto oder was? Nein. Ist das ein- Aber das ist noch eine gute Idee. Coupé heisst manchmal bei den Autos, die hinten so abgeschnitten sind. Aber das hier ist kein Auto, das ist ein Dessert. Was? Ein Dessert? Ja, ein feines Dessert. Ja, was hat's denn in dem Dessert rein, Geri? Nichts, Ist was das du gern hast. Ist das Schokocreme? Nein, ohne Schoki. Ja, wieso weißt du, dass ich das nicht gern habe? Ich habe Dessert sehr gern. Ja, ich weiss es ja eben. Also gut, ich erkläre das. Ein Coupe Romanov ist ein spezieller Sommercoupe. Dort, das ist eigentlich der erste Coupe, den man im Sommer isst, weil die Erdbeere hat es drin. Und die, Erdbeere? Ja, das ist die erste Frucht, die es gibt im Jahr. Das sind doch Erdbeere. die runden, roten, feinen. Ja, weißt du, wo wir Saftigen. dort mal sind, gehen, beim Bauer gehen helfen. Ja, genau. Gut, und zum Coupe Romanov gehören die Erdbeere, ganz frisch und Erdbeere, geschnitten. frisch. Und dann Vanilleglace. Was, Vanilleglace? Ja, Vanilleglace. Das habe ich sehr gern. Und Was dann noch? Rahm mit ein bisschen Zucker. Das auch noch? Ja. Ja. Und jetzt lese ich wieder die Zeitung. Oh, Gary, weißt du was? Könnten wir nicht noch immer zum Coupe Romanoff essen? Ja, Ja, was ja? Da gibt's doch nichts mehr zu überlegen. Ja, aber Hä? am besten sind es, wenn man sie frisch isst. Und ich weiß jetzt nicht, wo wir in einem Restaurant. Ja. Aber weißt du was? Könnten wir gehen pflücken in einem Garten, gehen stibitzen Nein, ein bisschen. Stibitzen tun wir ganz sicher nicht. Murmi, Aber ganz wenn sicher man nicht. Hunger hat, dürfen wir schon stibitzen. Ich mach dir einen Vorschlag zur Güte, okay? Ich kenne hier ganz in der Nähe einen Bauer, da gibt es ein Feld, um selber Erdbeere zu pflücken. Die muss man nachher zahlen, aber die kann man selber pflücken. Und Gehen dann gehen wir jetzt hin. Ja, aber du nur, wenn du mir versprichst, dass du brav bist und dass wir relativ zügig die Erdbeere dann pflücken, weil bis wir den Coup nachher noch haben, geht es ein Zeitchen, gell? Also machen wir, verlieren wir keine Zeit. Ja. Ich weiss schon. Da ist sie. Ah, da. Ja, was? Grüezi wohl. Ja, grüezi. Hallo. Oh, schau mal, was sie für schöne Kleider anhat. Ja, Erdbeere. Aber hast du dir gar noch nicht gesagt, wer du bist? Ja, wer bist du? Ja, ich bin der Murmi, aber wer bist denn du? Ich bin Sepperi Marei. Freut mich, Erdbeere Marei. Ich bin der Was, Geri. was? Geri? Erdbeere Marei? Ja, das passt einmal auch zu so einer schönen Erdbeere-Frau. Ja, wir kommen eben go Erdbeere pflücken, weil wir wollen den Coupe Romanoff Oh, machen. du, das würde mich auch gerade lusten. Ja. Dürften wir so ein Körbchen haben? Gern, ja, längt eins? Ja, ich glaube schon, für einen Coup längt das Das schon. ist gut. Wie funktioniert jetzt das? Jetzt geht ihr hierher. Ins Und da Feld hat's durch, ja? Ins Feld und da hat es Reihe. Und bei einer, die es viel dran hat, fängt ihr an und geht hinterher. Und dann nehmt ihr einfach alle ab. Ja, wo die schönen, reif sind, wo ja. reif. Und was ihr wollt essen, ist voll gratis. Ah, das ist aber super. Also bis bald. Gut. He? Was, die, die wir essen, sind gratis? Ja. Oh, Ja, ich danke würd ganz vielmals, gut danke benehmen. vielmals. Bis bald. Ja. Du, Gary, Hä? schau mal, ich glaube, das könnte schon langen, oder? Hast recht. Das längt für einen Coup Romanoff. Weißt du was, Wirklich. dann gehen wir jetzt gerade zum Erdbeere-Mareili wagen. Machen wir. Also, gut, so. So, da wären wir wieder. Schön, ja? Schauen Sie, so viel haben wir gepickt. Sie waren fleissig, gewesen, gell, Ganz Marei? schöne haben ihr können, aber es sind ja alles schöne. Ja. Aha, jetzt wägt sie sie. 2 Kilo, Murmi, hast du gesehen? 2 Kilo? Leck. Ja. Oh. Ja, und was kostet das? Ja, die kosten etwa 8 Franken. Oh, Aha, nur schau, da habe ich 8 gerade Franken. Geld parat gemacht, Danke Marei. vielmals. Danke vielmals. Dürfen wir sie jetzt einfach mitnehmen? Jetzt einfach mitnehmen. Ja, danke. Er hat etwa noch ein Kilo selber gegessen. Das ist recht. Ja. Einmal Freu hast mich du auf einen den dicken Bauch bekommen. Ja, nein, es Da hat geht noch so. mehr runter mögen. Also, einen schönen Abend. merci. Tschüss, Marei. Ciao miteinander. Können wir mitfahren? Super, yeah! Komm! Danke, ist gut! Wir sind da. Absteigen. Danke vielmals. Schönen Nachmittag. Tschüss. Salut. Ciao. Grüezi wohl. So, schau, da hat's Klasse. Ja, genau, die braucht man. Aber nicht Stängeli-Glasse, sicher nicht. Wir machen den Coupe Romanoff. Oh, schau mal, Sonntagsklasse. Nein, ja, auch kein Schlimm. Es gehört Vanilleglasse drin. Oh, da Käsekücheli-Klasse, das hab Oh ich noch nie nee, gehabt. das ist ein Vogel. Das ist erstens nicht gut und zweitens sind da Pizza und drittens gibt es keine Käseküchli-Glasse. Schau da, schöne, tipptoppe Vanilleglasse. Aber das ist auch Vanilleglasse. Schau mal, da Das ist hat's viel wahr. schönere Kugeln drauf. Ja, das ist vielleicht nur die Foto. Die Glasse ist vielleicht da genauso gut. Ja, aber welches nehmen wir? Komm, wir machen dem. Du darfst wählen. Also, Abzählen, Bölle, Schäle, Katz, Gat, auf alle Säle kommt sie wieder heim, hat sich um mich weg, piff, paff, puff, und du bist das. Das. Das? Haha. Ja, das ist auch teurer. Ja, noch gut, okay. Also. Und jetzt brauchen wir noch Rahm, da hinten. Programm, genau. So, ich glaube, da sind wir. Schau mal. Ja, da. hast recht, genau. Aha, Schau mal. Halbrahm, Vollrahm, Kübelrahm und da oben noch Rahm, der schon geschlagen ist. Oh, aber das ist kompliziert. Ja, wir Welchen haben- sollen wir jetzt nehmen? Weißt du was? Wir haben ja gar keinen Mixer mehr. Das letzte Mal beim Mixer hast du Aha, die muss kaputt gemacht. Ja, den muss man noch schlagen. Ja, dann nehmen wir den Fall Genau, da gibt es mit Zucker, ohne Zucker. Ja, schon mit Zucker. Mit Zucker, ja. den. Gut, Ist fein auf der Dings. Also. Gut, gehe ich da an die Kasse bringen. gut. Oh, schau mal, das Kuhli. Ja, du bist ein Herziges und hast ein schönes Tüchli und hast du Glück? Nein, auch Glück. Ja, aber die arme Kuh, die hat ja gar nichts zum Fressen. Die... Hä? Möchtest du mit mir mitkommen? Grüezi. Die Beere nicht tippen. Nicht tippen. Die haben wir auf dem Feld geholt, direkt. Das ist gut. Ja gut, also komm, nehmen wir dich doch grad mit, hä? Dass du mal etwas zu fressen bekommst, hä? So, oh, die ist aber schwer, die Kuh, du. Komm. Geht darum ein Coupe Romanoff. 13,55 wäre das bitteschön. 20. Gut, Kinder. Mit was kommst du denn Nein, daher? Armi, die kannst du nicht mitnehmen. Die bleibt mir. Ja, Nein, was nein, willst du du, mit die dieser kannst nicht Kuh? mit. Ja, aber die arme Kuh hat ja nichts zu fressen da Du, drinnen. die kommt jeden Tag zu fressen. Ja, also gut, komm, du sie wieder Sicher, zurückstellen. der geben wir jeden Tag zu fressen. Ja, also Murmi, gut, dann zurückstellen, komm ich hopp. zurück, hä? Sapper, lass nochmal, Murmi. Könnte ich noch eine Tasche haben? Geht, ja? Danke vielmals. Merci vielmals. Darfst du Täschchen den nehmen wir mit. noch? Ja. Merci, einen schönen Tag. Ade Komm, Murmi, komm. Ciao. Ciao. Ah, Sie sind immer noch da. Ja, ich brauche noch einen Besen. Könnten wir nachher wieder Ja. mit Ihnen ins Dorf fahren? Ja, dann kommen wir grad. Dann lasse ich den noch da. Dann nehme ich den ein anderes Mal Okay. heim. Ja, das wäre aber ein schöner Besen. Murmi, Ja. einsteigen, fahrt extra für uns ins Dorf. Danke. So. Ich will die Erdbeere haben. Gut, du darfst sie haben. Ich nehme den Sack mit der Glasse. Der Lift geht gut. Da ist der 14. Wir sind da. Danke vielmals. So, jetzt sind wir hier auf unserem Hof. Ja, das freut mich. Ja, und was machen wir jetzt? Also wir machen jetzt einen Coupe Romanoff, den müssen wir jetzt heim machen. Aha. Nein. Ich gehe geschwind meine Frau holen. Die bringt euch Zutaten. Also Charlie und so? Ja. Ja, das wäre natürlich super, dann können wir ihn gerade jetzt essen. Also, dann tun wir hier anfangen zu rösten. Ja, dann fangen wir gerade hier Gut, an. super. Ich gehe sie gerade holen. Danke. So. Also, Also, du tust dort die grünen Blättchen abreißen Aha. und ich tue verschneiden. gut. Also, so. Gut, danke, aber du musst es richtig abreißen, Ja, gell? ich kann es nicht so gut. So. Also essen kann ich natürlich sehr gut. Ja, Ja, bitte sehr. aber weißt du, die müssen wir jetzt sparen mit Essen, die kommen nachher in die Kuppe. So, Ja. bitte sehr. Und Gern das, was geschehen. soll ich mit denen machen? Die kannst du dort auf die Seite tun, die können wir nachher am Boden tun, weißt du, das ist Grünzeug, das macht am Boden nichts. Gut. So, Tipptopp. bitte sehr. Aber du musst sie ganz abnehmen, so. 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 Ich freue mich ja auf den Coup. Gell? Wie heisst der schon wieder? Romanov. Romanov. Die schmecken fein, du. So. So, da habe ich euch die zwei Gläser. Oi. Jetzt Oi. könnt ihr sie füllen. Danke Ich vielmals. wünsche euch einen guten. Wollen Sie mitessen? Nein, danke, ich muss noch heim gehen, die Wäsche machen. Ah. Ich habe keine Zeit. Okay, dann tun wir. Moment, Guten zuerst kommt Klasse. miteinander. Danke vielmals. Klasse Merci. zuerst. Wieder schauen miteinander. Adieu, merci, sehr nett. Klasse. Aber eins dürfen wir schon rein tun. Ja, eins dürfen wir rein tun. So. Mach sie auf. Oh, die ist schon ganz weich. Oh, So. Und jetzt, warte, zuerst kommt die Glasse so rein. Warte, So. ich helfe dir auch. Gut, ja, reinbiegen. Schön machen. So. So. Und jetzt hier Und noch ein dann der Löffel. andere da. Gut. Und dann hier so eine Oh, das Handvoll klebt. Erdbeere drüber. Erdbeere drüber. Hier noch Glasse. Und wie heisst jetzt das schon wieder? Ich habe es schon wieder Coup Romanov. Aber weißt du, was fehlt noch? Was? Der Schlagrahm. Aha. Jetzt haben wir hier noch die Erdbeere drauf. Aha, noch und was mehr soll ich jetzt Erdbeere. mit dem machen? Das ist für dich. So. Gut. Wo ist Moment. der Schlagrahm? Ja, der kommt. Oh, da geht noch ein Stück runter. So. Du, aber das Schütteln, ist schütteln, meiner, hat schütteln, der grösser. schütteln. Ja, das ist grösser ist drin. Ja, und jetzt noch ein bisschen Schlagrahm. Oh. Gut. Ja. Brauchst du noch ein Löffel? Ja. Nimm das aus der Glasse raus. So. Feine. Warte, jetzt tun wir zuoberst drauf noch eine Das Erdbeere. gibt ein riesen Festessen, du. Bei mir auch noch eins. So. Einen guten Morgen. Merci. Zürich im Berggebiet, Ah, fein. zwischen den Gletschern innen. Und hat eine schöne Höhle Sehr dort, fein. tief im Boden drinnen. Machen wir einen Teddy Wer schläft Ja, dann werden wir der Kugel rund. Winter durch und die Höhle, die ist zu. Erst im Frühling.